testen den neuen Komatsu PC210e, den ersten Elektrobagger in der Größenklasse bei ca. 21 Tonnen und einer Batteriestärke von 450 kW. Hier testen wir den Baustelleneinsatz des Geräts, ob der Bagger den ganzen Tag lang arbeiten kann. Und andererseits testen wir die Rahmenbedingungen des Einsatzes, mit denen wir hier konfrontiert werden auf der Baustelle.